Fährt ruhig vor, ich will es nicht bremsen. So, ihr Hübschen, wer liebt, der schiebt. Ich glaube, wir hätten auch darum fahren können. Egal. Das ist noch der Hersteller von der Lefty. Guck mal da. Sackgasse. Kann man da runter? Wie bitte? Komm ins Land der Bunker. Ernsthaft? Herr Kneschka, das ist eine Aufnahme von Alice Knackarsch nur für dich. Auf der Suche nach dem Bunker. Was ist die für 5 so. Nimm du die Führung? Ja. So, jetzt können wir uns überlegen. Ich würde jetzt hier so rechts fahren. Ja? Ja, rechts. Ist das okay? Sieht für mich aus. Langsam gleich. Aber lässt sich sau schön fahren, der hier. Wir müssen da hoch. Die haben ja schon so zu. Sicher? Klar. Da oben.
Hallo. Hä? Niemand da, ne? Das ist mal geil. Das ist wirklich krass. Das ist schon verrückt.